und es ist wie ein Tag PAMFICKALA das ist auch eine lange Weile oder? so nur so warum hast du die Bäume weggemacht vom Haus fach die waren dumm also jetzt kommen wir hoch ja genau achso ich muss nicht das weg warum das denn? WTF ich spawn in Wasser mach TP ich hab nichts einsammelt oder fast nix äh tch ja fast nix der TP nicht doch der TP nicht oh das geht langweilig oh was ich fall runter WTF jetzt hab mich alles ein was automatisch ich sag mir jetzt alles ein der selber hat irgendwie grad geleckt ja warte ich seh sie gar nicht wo sind sie ne hab ich jetzt wirklich warte mal ich geb dir was und wie kam bei mir alles zu nix habe ich noch aber wo ist dein Wasser hin? was habe ich nicht mehr eingesammelt ist alles bei mir zu mir hingegangen ne ich hab's Wasser also bei mir fehlt noch übel viel was denn noch alles pfff äh ich weiß nicht Sticks kann ich dann packen ne das brauch ich nicht ja ne lass halt Steine kann ich noch geben Gold kann ich auch noch geben ne Bogen Sticks Sticks fehlen mir mega viele ja geb ich ihn noch so Holz ist eh noch ne Drogi noch Kapistons was haben wir noch alles Knochen ja so habe ich halt ja genau die waren noch mehr pfff äh ja ist jetzt gut ja ja wieder mal so ziehen 1 hit nochmal hehehe gut ok ja 1 hit bei Axt ach ne verdammt ach ne verdammt brauche ich mich äh da reinlegen ja ne redstone was dabei hab so gut gut das war's gut das war's äh ich hab jetzt erst mal ein Dachfenster reingemacht ne weißt du übens gut ne mhm ich hab ein Dachfenster reingemacht wo Lowfenster mhm Leiter Lowfenster noch ein Bett brauchen wir nicht Redstone habe ich noch ach Diamantenschauer will da hab ich noch meine alte wo sind meine Eisen und da einschmelzen so die kann ich jetzt wohl eigentlich färmen so ach so blaue Wolle ja zack beide Bogen mhm Himmel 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 aufhören was ich brauch noch Sticks wo ist die ganze Holzchen noch da mal die 14 mal die 14 gut ähm wann wir jetzt noch schnell ja zeig mal dein dein Ding ins dein wie heißt es mein Pool komm mal dein Low Pool Low Pool Low Pool ja ich komme warte machst du ich anklicken wird die 13 wer noch verarbeitet schlommen lassen runter ja also ich weiß nicht ob ich ja ich wusste gar nicht ob du tief hast ne ich werde getrieben äh ich weiß nicht ja ich weiß nicht das hier oben das halt runter kommt ich weiß nicht ob ich das weg machen soll äh ich weiß auch nicht aber wenn du ein Boot hast können wir da hoch gehen ja hier ist ein fremder Hund wenn du Knochen hast so ein ach doch ist meiner ne ne ist meiner ja da oben ist auch noch einer von dir schau über dem ach da hier habe ich glaub mal einen fremder gesehen mal einen da ich spaw noch gerne oh es wird Nacht lass mal gleich schlafen gehen ja oh Eisen übernächstes Deck Eisen ja ok gehen wir home bin ich schon lange also gehen wir mal schaffen hm bei der pinken Wolle ja aber vielleicht blockt das jetzt wieder ja probieren wir mal komm ja probier warte mal äh komm wir nehm ich auf den Roos komm wir nehm ich auf den Roos komm wir nehm ich auf den Roos ne ich brauch noch einen Roos gut und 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 Spawn bin daun wett ich bin da unten gegangen ne du lebst nach ne ne ja ich bin da unten gegangen ich hab keine Items mehr ja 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 und die werfen wir da noch gerade geladen sind sie die wurden da weg weg gewonnen ne ey wie so Spawn-Daten oah alter die von der Nacht mit unseren Betten los weiß nicht die sind verpackt oder wegen die weil wir Türe einge... warte mal ich hab ne Idee nach dem Fluss erstmal wieder alles einsammeln die Hälfte viel zwar jetzt hier toll schön warum hab ich die Dings gemacht nur auf dich gehört wieso hast du dich nicht gehealt hätte ja genug Fleisch gehabt ja ich hab voll hier gehabt ja ja hab mich so weit gekickt dass ich alles verloren habe mach am besten mal ein Backup das ist ja schon vom Server vom gestern noch ja vom gestern ja vom gestern mein Pool wieder macht ja wo ist mein Eisen jetzt hin hab ich denn in der Truhe guck lol aufm Berg geschleudert worden alles aufm Berg geh jetzt mal alleine ins Bett mal schauen was passiert trinkt nix ich muss ausloggen ich bin auch durch die Wand echt wo ich auch ja aber nur gleich ausm Fenster sozusagen also nicht weit also laut wo ich ausgestiegen bin vielleicht müssen wir müsse halt das Haus größer sein oder so oder mach mal die Betten einen einen Block weiter von vorne ja pack rein weg hab ich jetzt wieder mein mit Eisen hab ich die Eisen in der Truhe jetzt gemacht oder nicht kein Plan mehr Geh ich mal ins Bett Zombie Next Leaf Bett dein Bett die spät ist komm jetzt noch mal wir gehen ja gerade von zombies angegriffen und haben jetzt noch irgendwelche items auf die ich mir die ich gar nicht sehe noch mal neu connecten ey jetzt kommt einfach ein zombie neben mir, wo du neu geconnectet bist weil ich das connected bin ja wenn du alleine auf dem server bist dann kannst du schlafen gehen sobald aber mehrere auf dem server sind müssen alle schlafen ja aber ich bin nicht schlafen gegangen also ja das ist einfach gekommen dass du mit zombie äh mob spawner sag ich nur ne ja wo müssen wir den ja hören ah meinst du tief in der erde ja wieviel das sonst hier oben spawnen so ich komm noch mal mach da mal nach unten graben eisen ist denn nicht hab ich das eisen mach da nach unten graben ne da gehts ja schon raus verdammt ich hab kein eisen mehr wo wer ha про oder wo es wett es wird ündob o und das in Gange jetzt geht es um den Dach jetzt ist es auf dem Dach und so wie auf dem Haus was wurde von dir das dritte kommt da dran hier hätte ich durchschiebert ja das ist doch offen lassen vielleicht fängt die alles zum bieten gleich runter aber immer die ich noch mal kurz nur als es ist kann man und sollte jemand eines Bomben Warte kurz aber es kommen wird rein ja ich will aber nicht in der 1st du in der 1 für die die Kontur Klingst du mich raus Näh, sonst geh ich raus Oh ne Spinne Ne Spinne Uuh, mir die drüben auch Wie tief Los, geh rein Warte mal, warte, ist nützchen schon wieder Komm auch rein Näh, ne ich will nicht sterben, danke Ich mach erstmal das zu, das Loch Das ist noch schon scheiß Loch, was du gemacht hast So, jetzt Go Go Wenn, wenn ich rausgehe, dann hätte ich dich glaub aus dem Bett, wenn ich rausgehe Hä Jetzt ist Tag Ah ne, jetzt ist es gegangen Jaja, ich glaub, weil die, die Türen hier bugged sind Oder weil ich sie jetzt nach vorne gestellt hab, könnte auch sein Ah, ich weiß nicht Vielleicht sind die Türen kein richtiger Block Ey, Jensen, denn Jensen hat das Eisen verloren, draußen eh Ja So Leute So Leute So Leute, das wars wieder Und dann bis zum neuesten Parade Tschüss Tschüss, tschüss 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 Und dann bis zum neuesten Parade Ja So Leute